Ist Zelensky Milliardär? Von der Bahnhofsstraße hier in Zürich bis ins Handelsregister von Zypern haben wir auf der ganzen Welt nach Hinweisen auf Zelenskys Vermögen gesucht. Dabei haben wir festgestellt, bei den Spekulationen um das Vermögen des ukrainischen Präsidenten geht es um so viel mehr als nur um seinen Kontostand. Die tiefsten Schätzungen für Zelenskys Vermögen liegen bei etwa 1 bis 1,5 Millionen US-Dollar. Sie beziehen sich auf Zelenskys Vermögenserklärung. Die müssen Politiker in der Ukraine angeben. Eine Maßnahme, um Korruption zu bekämpfen. Die Erklärungen von Zelensky reichen bis ins Jahr 2017 zurück. Hier die neueste Erklärung. Darauf sind die Vermögenswerte von Zelensky und seiner Ehefrau aufgelistet. Dinge wie seine Autos, verschiedene Immobilien und Bankkonten. Eine Bankadresse ist sogar hier in Zürich, gleich an der Bahnhofsstraße. Hier liegen laut der Vermögenserklärung 385.000 Euro. Ein großer Teil seines Vermögens befindet sich im Abschnitt Patente und Markenrechte. 4 dieser Einträge sind mit Hunderttausenden von Dollar bewertet. Im ukrainischen Markenregister können wir diese anhand ihrer Trademark-Nummern nachschlagen. Es handelt sich um 4 TV-Serien. Zelensky war ja nicht immer Politiker. Den größten Teil seiner beruflichen Karriere war er Comedian, Schauspieler und Produzent. Lustigerweise hat er selbst mal in der TV-Serie Diener des Volkes den Präsidenten der Ukraine gespielt. Das war, bevor er im echten Leben dann tatsächlich zum Präsidenten wurde. Netflix hat 2022 die Lizenzrechte an dieser Serie erneuert. Von den Lizenzeinnahmen dieser TV-Shows stammt auch ein Großteil von Zelenskys Vermögen. In der Erklärung gibt es viele Markenrechte, die keinen angegebenen Wert haben. Es ist aber zugegebenermaßen auch schwierig, diesen genau einzuschätzen. Wir haben sie deshalb ausgeklammert. Es gibt noch weitere Punkte ohne Gegenwert. Zum Beispiel hier seine Uhren, wo nur die Marke angegeben wird. Wir haben Bilder von Zelensky gesucht, wo er Uhren trägt, so dass wir das Modell und damit den jeweiligen Wert so Pi mal Daumen abschätzen können. So richtig ins Gewicht fallen die Uhren aber nicht. Bis hier sind die Schätzungen von 1,5 Millionen realistisch. Jetzt kommen aber noch Immobilien dazu. Da ist es um einiges komplizierter. Sie gehören dem Ehepaar nur teilweise oder komplett irgendwelchen Unternehmen. Hier ein Beispiel. Diese Immobilie steht in der Ukraine. In der Vermögenserklärung heißt es, dass sie dem Unternehmen Aldorante Limited gehört. Ein wenig weiter unten in der Erklärung findet man dieses Unternehmen erneut. Olena Zelenska gehören 2000 Shares. Wie viele Prozente des Unternehmens das sind, ist unklar. Aber es gibt zum Glück öffentliche Register. Im Handelsregister von Zypern finden wir dieses Dokument. Hier sehen wir, es gibt bei dieser Aldorante Limited nur 2000 Shares. Somit gehört Olena Zelenska das ganze Unternehmen. Und damit auch die zugehörigen Immobilien. Hier gehören noch mehr Unternehmen, an denen Immobilien hängen. Wie zum Beispiel diese San Tommaso SRL. Wir haben uns diese italienische GmbH genauer angeschaut. Aus der Erklärung von 2019 wissen wir, dass diesem Unternehmen einmal eine Villa in Italien gehört hat. Sie steht in der Toskana und hat einen ungefähren Wert von 4,6 Millionen Euro. In den Jahren nach 2019 fehlt sie aber. Um herauszufinden, wem diese Immobilie jetzt gehört, haben wir im italienischen Grundstücksverzeichnis nachgeschaut. Und siehe da, die Villa ist noch immer im Besitz dieser San Tommaso. Und Fun Fact, San Tommaso gehört Aldorante Limited, dem Unternehmen von vorhin, also den Zelenskys. In der Vermögenserklärung taucht auch eine Liegenschaft in England auf. Wo die sich genau befindet, ist aber unklar. Die Zelenskys haben diese Immobilie in England als Leasehold. Das heißt, sie können die Immobilie für eine bestimmte Zeit nutzen, aber richtig besitzen tun sie die Wohnung nicht. Auf welchen Zeitraum sich dieses Recht im Falle von Zelensky bezieht, konnten wir nicht ausfindig machen. Es könnte sich aber um Jahrzehnte handeln. Laut Korruptionsgesetz muss Zelensky all seine Liegenschaften angeben, egal nach welchem Nutzungsrecht er sie besitzt. Dieses Leasehold ist aber nicht gerade günstig. Für das Nutzungsrecht dieser Wohnung hat er inflationsbereinigt etwa 2 Millionen US-Dollar gezahlt. Alle diese Informationen konnten wir durch seine Vermögenserklärung finden. Diese ganzen Erkenntnisse rechnen wir jetzt inklusive Inflation mal großzügig zusammen. Bis hierhin beträgt Zelenskys Vermögen etwa 12 Millionen US-Dollar. Das Wirtschaftsmagazin Forbes hat ebenfalls nachgerechnet. Forbes Ukraine schätzt den Wert von Zelenskys Vermögen auf 20 Millionen US-Dollar. Nur kurz später rechnen auch ihre US-Kollegen nach. Sie beziffern den Gesamtwert mit weniger als 30 Millionen. Mit Zelenskys Vermögenserklärung kamen wir aber nur auf 12 Millionen. Aber Forbes hat noch andere Dinge dazu gerechnet. Zum Beispiel Zelenskys Anteile an der TV-Produktionsgesellschaft Studio Quartal 95, die er mitgegründet hat. In seiner Vermögenserklärung von 2017 hat er diese Anteile noch deklariert.
Jetzt schätzt Forbes den Wert dieser Anteile auf etwa 11 Millionen US-Dollar. Vor seinem Amtsantritt 2019 hat er sie an seine Geschäftspartner überschrieben. Forbes ist sich aber sicher, dass er diese Anteile nach seiner Präsidentschaft wiederbekommt. Schon kompliziert mit diesen Unternehmen, Anteilen und Immobilien. Natürlich hat Zelensky schon einiges an Vermögen aufgebaut. Er war ja auch einer der bekanntesten Schauspieler in der Ukraine. Aber ist es normal, dass das Ganze so kompliziert und verschachtelt ist? Das Halten von verschiedenen Unternehmensanteilen an sich ist ein Mittel der Diversifikation, also eine Risikoreduzierung bei der Anlage des Vermögens und nicht per se ein Hinweis auf Wirtschaftskriminalität. So ungewöhnlich ist das Ganze also gar nicht. Und bei dem Vermögen, was wir uns bis jetzt angeschaut haben, handelt es sich um rechtmäßig verdientes Geld. Zelensky hat es größtenteils bereits vor seiner Präsidentschaft erwirtschaftet und dann angelegt. Also Klartext. Es handelt sich hierbei nicht um schmutziges Geld. Angesichts seiner vorherigen Geschäftstätigkeiten ist die Summe von 20 bis 30 Millionen sehr plausibel. Es gibt aber Schätzungen, die weit darüber hinausgehen. Und dabei schwingen schwere Vorwürfe mit. Es geht um Korruption. Dass die Ukraine ein Korruptionsproblem hat, ist bekannt. Zelensky stellt sich schon seit Beginn seiner Präsidentschaft als Gegner der Korruption dar. Seit Kriegsbeginn hat er Leiter im Rekrutierungswesen, Dutzende Vizeminister und Gouverneure entlassen. Verschiedene Quellen behaupten, dass er dabei nur den Scheinheiligen spielt. Er veruntreue selber Millionen oder sogar Milliarden. Und dabei soll es um Hilfsgelder gehen, die aus dem Westen geschickt werden. Also Klartext. Das westliche Geld würde gar nicht an die Front kommen, sondern in Zelenskys Tasche fließen. Das sind sehr schwere Vorwürfe. Mit dieser Argumentation behaupten diverse Social-Media-Posts und Artikel, dass Zelensky ein Vermögen von über 1 Milliarde US-Dollar besitzt. Wir haben die erste Erwähnung dieser Behauptung auf Telegram gefunden. Diese wurde 2 Tage vor der russischen Invasion dort gepostet. Russische Medien greifen diese Info unmittelbar auf. Seitdem hält sie sich hartnäckig. Und immer mehr Vorwürfe kommen dazu. Zelensky soll heimlich Luxusjachten, ein riesiges Haus in Miami und eine Villa in Berlin besitzen. Seine Frau soll erwischt worden sein, als sie Millionen bei Shoppingtrips ausgab. Und auf einem Geheimkonto in Costa Rica soll er seine Milliarden versteckt haben. Schauen wir uns das mal etwas genauer an. Die Behauptung, dass Zelensky diese 2 Yachten gekauft hätte, macht auf Social Media als erstes die Runde. Lucky Me und My Legacy sollen sie heißen. Der Deal sei über 2 seiner Freunde gelaufen. Die Mediterranean Yacht Brokers Association soll den Verkauf abgewickelt haben. Eine kurze Google-Suche verrät uns aber, diese Organisation heißt seit 2008 gar nicht mehr so. Seit über 15 Jahren nennen sie sich anders. Ein neues Logo verwenden sie seither auch. Die Dokumentvorlagen für diese Fälschung sind also auch über 15 Jahre alt. Dass man sie 2023 für einen Kaufvertrag noch verwenden würde, ist sehr unwahrscheinlich. Eine Fotorückwärtssuche lässt den Fake endgültig auffliegen. Wenn man nach diesen Bildern sucht, findet man sie auf diesen 2 Websites. Die Yachten sind hier immer noch zum Verkauf ausgeschrieben. Sie gehören Zelensky also nicht. Auf die gleiche Weise kann man auch das Haus, das in Miami stehen soll, genauer untersuchen. Laut diversen Behauptungen soll es über 20 Millionen Dollar wert sein und in Vero Beach, Florida stehen. Auch hier finden wir mit einer Fotorückwärtssuche das Haus auf einer Auktionswebsite. Die richtige Villa auf den Fotos steht zum Verkauf und befindet sich nicht mal in Vero Beach. Und Olena Zelenska war auch nicht für 1,1 Millionen bei Cartier in New York shoppen. Das wurde in einer Instagram-Story behauptet, die dann über TikTok weiterverbreitet wurde. Auf dem Beleg steht als Kaufdatum der 22. September. Olena Zelenska war an diesem Tag aber gar nicht in New York, sondern in Kanada, also weit weg von der Cartier-Boutique. Der Instagram-Account, auf dem das Ganze ursprünglich gepostet wurde, ist ebenfalls mehr als unglaubwürdig. Bei der nächsten Anschuldigung kommt noch eine politische Komponente dazu. Zelensky soll über die vorhin erwähnte Film Heritage Incorporated eine Villa in Berlin gekauft haben. Und zwar nicht irgendeine Villa. Es geht um die Villa Bogensee. Josef Goebbels, der NS-Propagandaminister, hat sie vor fast einem Jahrhundert gebaut und darin gewohnt. Hier wird auf ein russisches Narrativ angespielt, nämlich dass Zelensky ein Nazi sein soll. Der Kauf soll ihn 8 Millionen Euro gekostet haben. Die Behauptung wird in diesem Video aufgestellt. Hallo Freunde, vor 2 Tagen schickte mir... Der Kanal wie auch die Machart wirken auf den ersten Blick schon etwas dubios. Diverse Faktenchecks bestätigen diesen Eindruck. Die Dokumente sind alle gefälscht. Die Personen, die daran beteiligt gewesen sein sollen, wissen davon nichts. Das ist also klare Desinformation. Das geheime Konto auf Costa Rica, auf dem Zelensky laut der Telegram-Nachricht sein Geld hat, gibt es ebenfalls nicht.
Die Dresdner Bank, bei der laut der Behauptung das Geld liegen soll, hat schon seit über 10 Jahren keine Bankenlizenz mehr. Es ist also meistens recht einfach, die behaupteten Dinge zu entkräften. Nur weil eine Info auf Social Media viral geht, muss sie noch lange nicht stimmen. Für viele Behauptungen gibt es auch Faktenchecks bei großen Medienhäusern. Aber wartet mal, der Zelensky ist doch wirklich in den Pandora Papers gesehen. Also hat er Offshore-Unternehmen? Das ist shady, nicht? Wenn Offshore-Konstrukte einzig dazu da wären, kriminelle Handlungen zu verfolgen, dann hätten sie schon seit längerer Zeit verboten werden müssen. Die entscheidende Frage bei der Beurteilung von solchen Konstrukten ist deren Anwendung in der Praxis. Sie können also Stiftungen oder Trusts einsetzen, um Nachfolge- oder Erbfolgeregelungen zu treffen, oder sie aber auch illegal einsetzen, um beispielsweise Steuern zu umgehen. Grundsätzlich ist es also nicht verboten, Offshore-Unternehmen zu besitzen. Es gibt durchaus legitime Gründe für deren Nutzung. Das kann auch bei Zelensky der Fall sein. Aber um Milliarden geht es bei diesem Offshore-Konstrukt auf jeden Fall sowieso nicht. Klar ist aber, Zelensky hat ein kompliziertes Vermögensportfolio. Und in der Ukraine gibt es Korruption. Das ist ein perfektes Einfallstor für Desinformation. In diesen undurchsichtigen Verhältnissen ist es ein leichtes, falsche Informationen dazuzudichten. So wirkt die Desinformation schnell plausibel und fällt auf fruchtbarem Boden. Und diese Desinformation rund um Zelenskys Vermögen zielt darauf ab, die westlichen Hilfsgelder in Frage zu stellen. Es geht darum, Misstrauen zu säen. Jetzt schon steht ein großer Teil der Bevölkerung den Zahlungen kritisch gegenüber. Diese Umfragen aus den USA und Deutschland zeigen das klar. Und Desinformation verstärkt diesen Trend nur weiter. Die Falschinformationen erreichen aber nicht nur die normale Bevölkerung, sondern auch Entscheidungsträger und Politiker. Das ist besonders gefährlich. Hier zum Beispiel US-Senator Vance, der in einem Podcast auf die Yachtgerüchte anspielt. There are people who would cut Social Security, throw our grandparents into poverty. Why? So that one of Zelensky's ministers can buy a bigger yacht? Kiss my ass, Steve, it's not happening. Die Falschinformation, die Vance hier aufgreift, ist schon längst widerlegt. Vieles deutet darauf hin, dass es sich bei all diesen Behauptungen um russische Propaganda handelt. Denn das größte Problem ist, wenn die Informationen ungeprüft für bare Münze genommen werden, könnten die Politiker und Bevölkerung des Westens langsam aber sicher das Vertrauen in die Ukraine und Zelensky verlieren. Das könnte sich auf die Zahlungen und Hilfeleistungen auswirken. Und ohne diese Hilfeleistungen des Westens ist klar, dass Russland die Ukraine früher oder später in die Knie zwingen wird. Wenn du noch mehr über russische Desinformation erfahren möchtest, dann schau dieses Video hier. Und um kein Video mehr zu verpassen, abonniere unseren Kanal.